अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह हय्या अलस सलाह हय्या अलस सलाह हय्या अलल फलाह हय्या अलल फलाह अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु वअशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु
أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين गुज़श्ता दिनों मैं हॉलैंड में था। वहाँ एक जर्नलिस्ट ने जो एक रीजनल अखबार में लिखने वाले हैं और नेशनल अखबार भी उनसे आर्टिकल लेते हैं, मुझे कहने लगे कि क्या जमात अहमदिया सबसे ज़्यादा बढ़ने वाली जमात है दुनिया में। मैंने उन्हें कहा कि अगर एक बैनुल अक़वामी जमात की हैसियत से देखें तो यकीनन जमात अहमदिया दुनिया में सबसे ज़्यादा तरक्की करने वाली जमात है। Erzielt und das akzeptieren auch die anderen Fremden, die die Jamaat beobachten, und das ist auch ein großes Argument für die Wahrhaftigkeit des verheißenen Messias al-Islam. In einem kleinen Dorf in Qadian in Indien wurde eine Stimme erhoben, und die ist weltweit heute verbreitet, und die wird ausgezeichnet auch dadurch und wird noch klar, wenn wir schauen, dass damals keiner es zu träumen wagte, dass die Gemeinde weltweit erkannt wird. Damals hat der verheißene Messias mit Entschlossenheit in seinen Worten und in seinen Schriften gesagt, es wird eine Zeit kommen, da wird die Gemeinde in der Welt bekannt sein, und sie wird ihre Verbreitung wird ein Zeichen sein und wird ein Zeichen für die Unterstützung Gottes sein. Und an einer Stelle sagte der verheißene Messias al-Islam, Gott wird diese Gemeinde verbreiten, und Gott hat gewollt, dass diese Gemeinde sich verbreitet, und es wird auch überliefert, dass der verheißene Messias sagte, stetig und langsam wird Allah diese Gemeinde so verbreiten, dass sie allen überlegen sein werden, und die Prüfungen und Versuchungen der Gegenwart würden vorüber sein, und das ist die Handlungsweise Gottes, dass alles stetig verläuft, und kein Baum kann nicht so schnell Frucht tragen, wie unsere Gemeinde Fortschritte erzielt, und das ist die Handlung Gottes und wundersame Handlung Gottes, und das ist ein Zeichen und ein Wunder Gottes, und wir halten uns daran, und gewiss, jeder Ahmadi,
der an den verheißenen Messias glaubt, ist auch davon überzeugt, wie Gott versprochen hat, vor 125 Jahren in einem weit entfernt liegenden kleinen Dorf die Stimme dort zu verbreiten in die ganze Welt. Und der tut das auch weiterhin und verbreitet diese Stimme, diesen Ruf. Und es gibt Menschen, die immer stärker werden in ihrer Aufrichtigkeit und Treue zum verheißenen Messias. Und er wird auch dieses Wort des verheißenen Messias erfüllen, also Gott wird auch dieses Wort des verheißenen Messias erfüllen, dass die Prüfungen vorüber sein werden. Wir gehen durch eine Periode, in der die Gemeinde sich verbreitet und man beobachtet die stetige Entwicklung der Jamaat und die Welt kann das beobachten und deswegen hat auch der Journalist diese Frage an mich gestellt, ob die Gemeinde die am schnellsten wachsende Gemeinde sei. Und an vielen Stellen wird diese Frage gestellt von anderen und die bekennen oder geben auch zu, dass die Gemeinde sich sehr schnell entwickelt. Obwohl gibt es auch Prüfungen parallel dazu, aber wenn sie auf die Absicht der Gegner achten, dann sind diese Prüfungen nichts. Und jede Prüfung, sei sie gegen einen Ahmadi aus persönlichen Gründen oder also gegen ein Individuum oder gegen die Gemeinde, jede Prüfung bringt größere Unterstützung Gottes hervor und jeder Ahmadi, der aus Pakistan in die westlichen Länder ausgewandert ist, wenn er dankbarer Mensch ist und dann wird er nicht leugnen, dass durch die Situation er auswandern musste und Gott ihm dann große Gnaden und Segnungen hat zuteil werden lassen. Und nicht nur dies, aus vielen Ländern erhalte ich Berichte über Beitritte und über Begebenheiten, die zu Beitritten geführt haben. Und wenn man sie liest, dann wundert man sich, dass die Gegnerschaft, die Feindschaft gegen den verheißenen Messias so weit verbreitet ist oder verbreitet hat, aber gleichzeitig gibt es auch die Unterstützung Gottes auf allen Teilen der Welt. Und wenn das eine Sache Gottes wäre, dann eine Gemeinde, die der Mensch geschaffen hätte, dann angesichts der Verfolgung und der Gegnerschaft, die es seit der Gründung der Gemeinde gibt und immer noch andauert, und die Anhänger werden diskriminiert und angesichts all dessen wäre die Gemeinde längst untergegangen, aber diese Gemeinde ist nicht untergegangen, im Gegenteil, sie entwickelt sich weiter und der verheißene Messias al-Islam hat in einer Sitzung gesagt, die Gegner haben alles versucht, um uns Steine in den Weg zu legen, aber die Gemeinde hat Fortschritte erzielt und hat sich entwickelt. Und das ist ein Beweis für die Wahrhaftigkeit, dass die Welt alles versucht, sie aufzuhalten, aber die Wahrheit verbreitet sich weiter. Und der verheißene Messias sagt, sie haben alles versucht, aber die Gemeinde entwickelt sich und das ist ein Zeichen Gottes. Die Gegner haben immer versucht, die Gemeinde zu verfolgen und tun das immer noch.
Und obwohl sie nichts unversucht lassen und große Gelehrte setzen alle Hebel in Bewegung, um uns zu verfolgen, und auch Regierungen werden beteiligen sich daran. Trotzdem bewahrheitet sich das Wort des festen Messias al-Islam, und das ist ein Zeichen Gottes. Und wenn wir schauen, wie Gott Zeichen zeigt, wie die Menschen geradezu hineingezogen werden in die Gemeinde des festen Messias, und dann wundert man sich. In der Sitzung des festen Messias, in einer Sitzung wurde erwähnt, dass jemand aus Lahore geschrieben hat, Gott habe ihn über den festen Messias informiert und der festen Messias sei wahrhaftig, und er war Anhänger eines Fakirs, der in der Nähe des Mausoleums von Data Ganj Bakhsh lebte, und er erwähnte dem Fakir gegenüber diesen Traum, und dieser Fakir sagte, also dieser einfache Heilige, und dieser Heilige sagte, das ist ein Beweis der Wahrhaftigkeit, dass er sich entwickelt. Und dann kam ein anderer versunkener Heiliger oder Eremit, kann man sagen, und er sagte, Mirza ist Mola. Er ist Mola von uns allen. Der feiste Messias sagte, heutzutage gibt es viele Träume, und das zeigt, dass Gott will durch Träume die Menschen zu informieren. Und die Engel Gottes sind auf der ganzen Welt unterwegs, um die Menschen zu rufen, ihnen zuzurufen, glaubt an den festen Messias. Und einer sagte, er hat die Absicht gehabt, ein Buch zu schreiben, und im Traum hat er den heiligen Propheten gesehen, und er hat gesehen, dass zu ihm gesagt wurde, du willst eine Ablehnung gegen den feisten Messias schreiben und gegen Mirza schreiben, und er ist der Wahrhaftige. Und heute sind die Mittel des Tabligh sehr weit verbreitet, sehr weit vorangeschritten, der Verkündung. Und trotzdem gibt es Leute, die durch Träume geleitet werden. Die Tabligh wirkt auch und spielt auch eine Rolle bei Menschen, wie es Gott will, aber die Träume sorgen direkt dazu, dass die Menschen geleitet werden. Und es gibt viele Menschen heute, die durch Träume geleitet werden und geführt werden zum feisten Messias, und die dann an den Anspruch des feisten Messias glauben. Ich will ein paar solche Begebenheiten Ihnen vorlegen. Es gibt viele, aus denen habe ich ein paar ausgesucht, wie Menschen durch Träume zum festen Messias geleitet werden. Sie leben tausende Meilen von Qadian entfernt. Manche leben in Gegenden, wo keine Kommunikationsmittel vorhanden sind, und Gott hat sie geleitet. Es gibt eine kleine Insel in der Nähe von Mauritius, und der Muballigh suchte diese Insel auf, und er sagte, ein Nicht-Ahmadi-Freund hat den festen Messias im Traum gesehen, und er schaute MTA später, und er hat das Bild des festen Messias gesehen und sagte sofort, das ist der Heilige, den ich im Traum gesehen habe. Und dadurch wurde er überzeugt, dass die Ahmadiyyat die wahrhaftige Gemeinde ist, als er über die Ahmadiyyat informiert wurde, und er trat der Gemeinde bei. Und in Guinea-Conakry, eine weit entfernt liegende Nation in Afrika,
hier in einer Stadt ein Student war Salman und hat lange Zeit stand er unter Tabligh und wollte eigentlich kein Beit machen, nicht beitreten. Einmal sagte er aber, ich bin jetzt zufrieden und will beitreten. Als er danach befragt wurde, warum, sagte er und erzählte von einem Traum, dass er in einem Boot unterwegs ist und in der Nähe ist ein anderes Boot, das untergeht und die Bootsinsassen rufen um Hilfe. Und sie kommen und wir helfen ihnen und sie steigen in unser Boot und der Tisch, an dem wir sitzen, da ist der Imam Mahdi auch da und er gibt uns eine Becher Milch zu trinken. Als ich dieses Becher nahm und ich habe daraus viel getrunken und es war sehr geschmackvoll und als ich aufwachte, wusste ich, dass das lebensspendende Elixier von dem feisten Messias ist und durch den Beitritt zu seiner Gemeinde kommt. Genauso in Elfenbeinküste ein Land, ein Bewohner von dort als Al-Hassani, er erzählt von einem Traum, er sah im Traum, dass es eine große Versammlung gibt und ein Freund sagt, in dieser Versammlung ist auch Imam Mahdi da und aus Neugier will ich den Imam Mahdi treffen. Mein Freund sagt, wenn du den Imam Mahdi treffen willst, musst du die Ahmadiyyat annehmen. Also mache ich Beit im Traum und wenn ich mich der Versammlung nähere, dann sehe ich den Imam Mahdi und ich sehe, dass er Verkündung macht und die Menschen über den Islam informiert und nach diesem Traum ist er beigetreten und Ahmadi geworden. Dann in Indien, in Kerala, das ist in Südindien, ein neu beigetretener Freund, er sagt, vor 5 Monaten, der Präsident schreibt das, er schaute Kabelfernsehen und er hatte die Möglichkeit MTA zu sehen und sein Interesse wuchs und der Herr Abdul Hamid, er gehörte zu den Sufis und hatte bei einem Sufi-Heiligen Beit gemacht und er hat 2 Monate lang MTA geguckt und da hat er im Traum gesehen, dass er das Grab des feisten Messias aufsucht und auch der Heilige, der verstorben ist auch dort. Und dann fragte er nach der Gemeinde und kam auch zum Präsidenten und bestand darauf beizumachen und er bat ihn noch mehr zu studieren und dann ging er zum Amir und der Amir sagte auch, er soll noch mehr studieren und dann kam er nach Qadian und dort hat er Beit gemacht. Genauso in Tunesien, in Nordafrika, hier ein Freund, Al-Qadir, er sagt, er war sehr beeindruckt von der Lehre der Jamaat, aber ich war nicht bereit beizutreten. Mein Herz war nicht zufrieden, weil ich war nicht bereit, Imam Mahdi als Prophet anzuerkennen und das ist die Grundlage. Und wenn man das versteht und begreift, wenn die Muslime das verstehen, dass der feiste Messias al-Islam ist, ein Prophet zu sein, der nicht ein Gesetz übermittelt, sondern ein Prophet, der ohne ein Gesetz kommt und nach dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam ein Prophet kommen kann ohne Gesetz, der kein Gesetz mitbringt. Und durch die Liebe zum heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam kann auch einer aus der Gemeinschaft des heiligen Propheten auch zum Propheten werden. Und er wollte aber dies nicht akzeptieren, also beschloss er würde nur Beit machen, wenn Gott ihn aufklärt, dass der feiste Messias al-Islam der Imam Mahdi ist. Also sprach er mit einem Ahmadi und er sagte und gab mir eine Referenz, da wo es steht, wer
den Imam Mahdi nicht anerkennt, nachdem er ihn gesehen hat, so würde er praktisch den Tod des Unwissens sterben. Und das war eine Hadith. Und er sagt, nachts habe ich dann im Traum gesehen und im Traum habe ich gesehen, dass ich den Koran rezitiere und dort war ein Vers. Und nachdem ich diesen Vers gelesen habe, habe ich Beit gemacht. Und dann zum Beispiel Mali, der Imam dort schreibt, Herr Kolibali, er stammt aus einer kleinen Stadt und ist ein älterer Herr. Und im Dezember 2014 hat er Beit gemacht und 1964, als er in Elfenbeinküste lebte, hat er im Traum gesehen, dass zwei hellhäutige Menschen zu ihm gekommen sind und zu ihm sagen, der Imam Mahdi ist gekommen. Nachdem er diesen Traum gesehen hatte, verging viele Zeit, er wurde Soldat und vergaß auch seinen Traum. 2014 hörte er Radio und er fand dort Ahmadiyya Radio und dort gibt es viele Ahmadiyya Radiosender und als er den Sender hörte und darüber hörte, dass der Imam Mahdi gekommen ist und er wurde an seinen Traum erinnert und er dankte sehr Gott, dass bevor seinem Tod er die Möglichkeit hatte, den Imam Mahdi anzuerkennen und die reinen Seelen werden so in die Jamaat geführt. Nachdem eine lange Zeit vergangen war, hat Gott ihn geleitet. Dann in Sawasi-Land, das ist ein Land, ein junger Ahmadi, Herr Tahir, er hat vor kurzer Zeit Beit gemacht und dieses Jahr im Ramadan am 27. hat er im Traum gesehen, dass der Vollmond sehr hell strahlt, es ist wie Tag. Und er hörte im Traum, das ist das Licht, das er gefunden hätte. Er muss an dem Licht festhalten. Und dieses Licht wird in ganz Swaziland sich ausbreiten. Und im Traum wurde mir erklärt, damit ist Ahmadiyyat gemeint. Und diese Ahmadiyyat wird sich im ganzen Land ausbreiten. Und nach diesem Traum wurde er sehr bestärkt in seinem Glauben. Dann in Mali, eine weitere Begebenheit aus Mali, ein Herr Said, ein älterer Herr, er hat über Ahmadiyyat gehört, aber er war nicht zufrieden und deswegen hat er eine Klausur von 40 Nächten gemacht und in der 21. Nacht hat er im Traum den feisten Messias gesehen und hat auch mich gesehen im Traum und dass wir beide ihn zu Hause aufsuchen und ihn mitnehmen in den Himmel. Als er diesen Traum gesehen hatte, war er zufrieden und hat Ahmadiyyat angenommen. Die Menschen denken, dass die Menschen in Afrika einfach so die Ahmadiyyat annehmen, aber weil sie bereit sind, die Wahrheit anzunehmen, deswegen, wenn sie das hören und dann prüfen sie auch und nicht weil sie eine reine Natur haben, sie empfinden einen Schmerz für die Religion, deswegen hat er sich zu dieser Klausur entschlossen. Und in Mali ein weiterer Herr, Herr Mama, hat über die Jamaat gehört, aber er konnte nicht verstehen, ob die Jamaat wahrhaftig sei. Daher hat er Istikhara gemacht, also Gott um Leitung gebeten. Und im Traum hat er gesehen, dass er im Boot unterwegs ist und das Boot kentert und alle Menschen fangen an zu ertrinken
Und da kommt ein Kind zu ihm und sagt, wenn du gerettet werden willst, dann musst du Ahmadiyyat annehmen. Und im Traum hat er bereits Ahmadiyyat angenommen und er wird errettet und andere ertrunken und andere ertrinken. Ein Herr schreibt, dass mein Vater Ahmadi war. Manche, die den Glauben verloren haben, sie durch die Gebete der Eltern und ihre eigenen guten Taten geleitet. Er sagt, mein Vater war Ahmadi, aber ich habe mich von der Gemeinde entfernt und wurde ein Mitglied von Tablighi Jamaat und habe angefangen für die Tablighi Jamaat. Und die Tablighi Jamaat ist auch in Afrika aktiv, aus Pakistan und Indien gehen sie dorthin. Also mein Vater sprach sehr oft darüber mit mir und nach kurzer Zeit habe ich im Traum gesehen, dass es ein schönes Bild gibt im Himmel von einem vom feisten Messias, und ich habe sofort Tablighi Jamaat verlassen und wurde Mitglied der Jamaat Ahmadiyya, und er schreibt, ich nehme an den Veranstaltungen der Jamaat teil. Dann, um die Menschen zu informieren, dass nicht nur der feiste Messias al-Islam der wahrhaftige Gesandte Gottes ist, sondern dass auch nach ihm das Khilafat von Gott unterstützt wird, und es setzt die Arbeit des feisten Messias fort, werden auch durch die Khalifen die Menschen geleitet. Also aus Nigeria ein Herr namens Mohammed beschrieb einen Traum. Er war im Schiff unterwegs, und als das Schiff inmitten des Meeres war, auf dem Meer war, und es gab einen Sturm und das Schiff begann zu sinken, und da kam ein Mensch und breitete seine Arme aus und brachte mich an den Strand, und ich wusste nicht, wer dieser Mann ist, aber später nahm er Kontakt mit einem Verkünder, mit einem Imam der Gemeinde, und er schaute MTA an, und in MTA hat er mein Gesicht gesehen und sagte, das war der heilige Mensch Gottes, der mich errettete. Also mit seiner ganzen Familie ist er in die Jamaat eingetreten danach. Genauso in Sudan. Die Menschen in Sudan sind sehr strenggläubig, was den Glauben, was die Religion angeht. Er schreibt, Herr Dr. Amir, der dort ist, er hat ihn angerufen und gesagt, er will Beit machen, und am nächsten Tag war Freitag, und er kam zum Freitagsgebet und hat mit uns Freitag mitgebetet, und seine Frau hat ihn mit Khalifa Rabi gesehen im Traum, und Hazur fragt ihn, warum haben sie ihn nicht Beit gemacht, und da erhob er seine Hände und sagte, ich bin bereit zu Beit. Und genauso seine Tochter sagt, sie hätte mich zusammen mit Hazrat Umar bin Abdul Aziz gesehen hätte. Dadurch war Herr Amir überzeugt, dass die Jamaat wahrhaftig sei, weil die Frau hat einen Khalifa gesehen im Traum und die Tochter hat einen weiteren Khalifa gesehen, und dass das Nizam Khilafat wahrhaftig sei, und er stammt aus einer Sufi-Familie, also ein Herr Ibrahim, der ein Mystiker ist und dessen Träume und Visionen sich bewahrheiten, und er rief diesen Mystiker an und fragte ihn, dass der Imam Mahdi gekommen ist, und er sagte, ja, der Imam Mahdi ist gekommen und ist auch bereits tot. Wissen Sie das immer noch nicht? Darauf fragte Herr Doktor, es gibt auch den 5. Khalifen des Imam Mahdi. Der Mystiker sagte, ja, du sollst Beit machen.
Und in der Zeit des verheißenen Messias gab es auch so eine Begebenheit. Dieser Fakir, diese Mystiker, die an dem Grab, an dem Schrein von Tata Ganjbakhsh waren, genauso hat auch heute ein Mystiker hat ihn geleitet, nach 120 Jahren. Und also gab er das Telefon an seine Frau und die Frau fragte diesen Mystiker, ist es besser beizumachen oder sollte man besser Mystiker bleiben? Der Mystiker sagte, wenn man Beit gemacht hat, dann fürchtet man nicht außer Gott. In einem anderen Land schreibt ein Muballigh, ein Herr aus Nigeria kam geschäftlich in das Land und wollte zur Moschee und sah 2 Moscheen und überlegte sich, in welche Moschee er gehen soll. Hier wurde Gott also im Traum geleitet. Gott hat ihm Moschee gezeigt. Er ging in die Moschee der Nicht-Ahmadis. Am nächsten Freitag ging er in die Moschee der Ahmadis. Er hat Informationen eingeholt über beide Moscheen und dann über die Ahmadis hat er schlechte Sachen gehört. Und das machte mich nachdenklich. Die Moschee der Ahmadis war viel sauberer und viel organisierter. Aber sie sagen, Ahmadis seien gegen den Islam und sie hätten einen anderen Propheten. Aber Zufriedenheit fand ich in der Moschee der Ahmadis. Also betete ich zu Gott, oh Gott, hilf mir. Ich bin neu in dieser Gegend. Wenn ich in die Moschee der Ahmadis gehe, dann finde ich Zufriedenheit. Aber die Menschen sagen, die Ahmadis sind schlecht und ungläubig. Und in der anderen Moschee finde ich keine Zufriedenheit. Und ich betete zu Hause. Ich habe es aufgegeben, in beide Moscheen zu gehen. Nach 3-4 Tagen habe ich im Traum 2 Seifen gesehen. Ich sah blaue Seife war eine deutsche Seife und die andere Seife war eine lokale Seife. Im Traum, ich überlegte in Ahmadiyya Gemeinde, Moschee waren die Gebetsteppiche doch grün. Als ich aber in die Moschee ging, sah ich, dass die Gebetsteppiche blau waren. Also das hat mich zum Bett geführt. Und in einem anderen Traum hat er gesehen, dass es ein schönes Bild gibt. Und am nächsten Tag, zum Freitagsgebet, traf ich den Imam und sagte ihm, ich will über die Ahmadiyyat lesen. Er sagte, ich werde Ihnen in ein paar Tagen ein Buch geben. Und er gab mir ein Buch. Es war kein Buch über die Probleme oder Theologie. Das Buch, das er sandte, war World Crisis and Pathway to Peace. Das war das Buch von Huzur. Und auf der ersten Seite war das Bild, das ich im Traum gesehen hatte. Und das stärkte meinen Glauben. Und wurde mir Koran gezeigt. Und der Koran, der bei mir war ein anderer. Also nach einigen Tagen habe ich diese Koranübersetzung, die von Jamaat gedruckt wurde, habe ich in der Moschee gesehen und so hat Gott mich geleitet und hat praktisch mich bei der Hand genommen und in die Jamaat geführt. Er sagt, einmal im Halbschlaf habe ich beobachtet, dass es 10 Gebote gäbe, die ich zu studieren habe und die wurden mir vorgelesen. Ich kann mich an die Worte nicht erinnern, aber jedes Thema, jedes Gebot wurde mir eingeprägt. Und nach 3-4 Tagen sprach ich mit Murabbi Sahab, mit dem Imam der Moschee und war nicht dazu gekommen, beizumachen. Und Murabbi Sahab gab mir ein Beitformular mit den 10 Bedingungen. Wenn du die Wirklichkeit der Ahmadiyyat wissen willst, dann las ich diese 10
Bedingungen des Bet und ich weinte sehr, weil Gott mich bereits vorher über diese 10 Bedingungen informiert hatte und geleitet hatte und jeden Tag erziele ich neue, finde ich, Vergnügen und Genuss im Glauben. Ein Herr schreibt, 2004 habe ich im Traum gesehen, Khalifa Rabe ruht sich aus und ich bin bei ihm. Er sagt zu mir, du sollst Nachforschungen anstellen. Ich habe nicht verstanden. Und ich hatte auch ihn auch niemals vorher gesehen. Nach 4 Jahren habe ich MTA gesehen und habe ich Nachforschungen angestellt und so hat Gott mich geleitet. Im November 2014 habe ich, bevor ich Beit machte, habe ich im Traum gesehen, dass ich in einer Moschee bin, die voller Betender ist und der weiße Messias ist da und er schaut zu mir. Ich bin in der Nähe vom weißen Messias und da an seiner Stelle ist der Khalifa Awwal, der erste Khalif. Dann sagt eine Stimme, das ist Abu Bakr Siddiq, dann nähere ich mich, da ist Hazrat der 5. Kalif, er schaut, er sieht mich und er betet und ich bete mit ihm. Und er hat das so verstanden, dass die Gebete nur angenommen werden, wenn man dem festen Messias glaubt und dem Kalifen folgt. Also das sind die Leute, die das verstehen und von Gott geleitet werden und immer noch Leitung finden durch Gott. Und wie durch die Träume ersichtlich ist, Gott leitet auf solch klare Weise, dass man sich wundert darüber. Und diejenigen, die sich als Gelehrte bezeichnen, denen ist diese Leitung nicht beschieden. Einmal war der feste Messias zusammen mit anderen mit neu beigetreten und er hat aus Liebe zu ihnen sagte er, ihr seid glücklich. Die großen Molvis und Gelehrte, für die sind die Türen verschlossen worden, aber für sie hat er die Türen geöffnet. Auch ihnen, die hier sitzen oder in der ganzen Welt, die Ahmadis, ihnen hat Gott große Gnade erwiesen, wie Gott sie in die Lage versetzt hat, die Ahmadiyyat anzunehmen. Wie ich schon gesagt habe, wir sollten diese Gnade Allahs nicht vergessen und dafür dankbar sein. Es kann sein, dass einige unter ihnen sind, deren Eltern, Vorväter in einer Sitzung waren und zu denen gehörten, zu denen der verheißene Messias sagte, ihr seid glücklich. Und sie sollten auch für diese Väter und Vorväter beten, die die Gnade Gottes nicht vergaßen und dafür gesorgt haben, dass die Ahmadiyyat in der Familie bleibt. Der verheißene Messias pflegte über die Mitglieder zu sagen, schaut auf unsere Jamaat, sie alle waren unsere Gegner und jeden Tag diejenigen, die Beit machen, kommen von den Gegnern. Wenn sie nicht Fähigkeit und Glückseligkeit besitzen, wie können sie Beit machen? Über die sagte der Messias, einer sagte, er pflegte zu schimpfen und jetzt bereut er seine Taten und bittet um Vergebung. Auch heute gibt es viele Menschen, die früher Gegner waren und heute werden sie immer stärker in ihrer Aufrichtigkeit und sie haben Beit gemacht und sind in Treue und Aufrichtigkeit immer weitergegangen. Ein Herr aus Mali schreibt, ein Herr Suleiman, nachdem er Beit gemacht hat,
seine Frau, sein Bruder, also seine Frau besuchte den Bruder und sagte, der Bruder ist nicht mehr Muslim. Also zum Bruder des Mannes, und sagte, dein Bruder ist nicht mehr Muslim, er ist Ahmadi geworden. Und geh zu ihm und erklär ihm die Wahrheit, und er war sehr aufgebracht darüber, empört darüber. Er ging zu Herrn Salman und sagte ihm, er soll Ahmadiyyat aufgeben. Wenn er die Ahmadiyyat nicht aufgeben würde, dann würde er keine Beziehung mit dem Bruder haben und er würde auch sein Janaza-Gebet verrichten. Salman Saab kümmerte sich nicht um den Bruder und blieb standhaftig, und sein Bruder hat später eine Sendung im Radio gehört und hat eigentlich Radio gehört, um seinen Bruder vor Ahmadiyyat bewahren. Aber dieser Gegner der Jamaat, der Radio hörte, ist umgestimmt worden durch dieses Hören und hat weit gemacht und ist in die Gemeinde eingetreten. Und ein Murabbi aus Indien, ein Imam aus Indien, schreibt, dieses Jahr am 17. Juni aus Bengal gab es eine Sitzung. Ein Leiter der Nicht-Ahmadis und andere Gelehrte und gebildete Menschen waren da, und der Leiter des Komitees sagte, mein Neffe ist Ahmadi und hasste die Ahmadis und dachte, Ahmadis sind Ungläubige, aber ich schwöre bei Gott, dass die Ahmadis die wahren Muslime sind und die anderen sind meilenweit von Islam entfernt. Und dann wurden in diesem Dorf 12 Menschen beigetreten, und das sind die Zeichen Gottes, die Gott zeigt, und die Jamaat sieht diese Zeichen und wahrhaftig stärken diese Zeichen unseren Glauben. Der verheißene Messias Islam sagte an einer Stelle, das ist die Segnung Gottes für die Jamaat, für die Gemeinde, die mitten unter den Feinden wächst und gedeiht. Er sagte, die haben große Pläne gemacht und hat Mordanklagen gemacht gegen mich, aber was von Gott ist, geht nicht verloren. Ich sage euch die Wahrheit, diese Gemeinde ist von Gott. Wenn es durch die Menschenhand und Menschenpläne gemacht worden, dann die menschlichen Pläne und Angriffe hätten diese Gemeinde vernichtet. Trotz der Anfeindungen durch die Menschen zu wachsen, ist ein Beweis dafür, dass diese Gemeinde von Gott ist. Und je weiter eure Überzeugung wird, desto größer oder umso stärker wird euer Herz erhellt und erleuchtet. Das sind die Worte des verheißenen Messias. Sind Worte Gottes und göttliche Worte, und wir sehen, dass unter den Feinden wächst und gedeiht diese Gemeinde. Aber wie der verheißene Messias sagte, um die Herzen zu erleuchten, muss man die eigene Überzeugungskraft erhöhen und unseren Glauben stärken. Jeder von uns sollte sich selbst überprüfen, ob unsere Überzeugung stärker wird, ob unsere Herzen erleuchtet werden, ob unsere Herzen zum Glauben neigen, ob die Gebote des Islams umsetzen, praktizieren, ob wir in unserer Spiritualität und in unseren weiterkommen. Es gibt viele Leute, die schreiben, nachdem sie beigetreten sind, sagen, wir sind spirituell sehr vorangekommen, unsere Gebete sind ganz anderes, wir handeln jetzt und reden nicht nur. Und manche Frauen schreiben über ihre Männer,
nachdem sie Ahmadiyyat angenommen haben, verhalten sie sich ganz anders. Es gab Streit in den Häusern, jetzt gibt es Frieden in den Häusern. Durch welche Hingabe zeigen diese neu Beigetretenen über die Religion, über den Glauben. Und genau so sollte jeder Einzelne von uns handeln. Der verheißene Messias macht uns auf unseren Glauben aufmerksam und sagt, lest den Koran und verzweifelt nie an Gott. Der Gläubige verzweifelt niemals an Gott, und das ist die Gewohnheit der Ungläubigen, dass sie an Gott verzweifeln. Aber unser Gott ist der Gott, der alle Macht hat. Lest auch die Übersetzung des Koran und verschönert eure Gebete. Betet sorgfältig und betet auch in eurer eigenen Sprache. Betrachtet den Koran nicht als eine normale Schrift, sondern lest es als ein Wort Gottes. Betet so, wie der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam zu beten pflegte. Aber betet zu Gott auch in eurer eigenen Sprache und bittet Gott um eure Bedürfnisse in eurer eigenen Sprache, in euren Niederwerfungen, und das ist nicht verboten. Dadurch geht das Gebet nicht verloren oder ungültig. Die Menschen haben das Gebet verdorben. Sie beten nicht, sie machen nur Leibesübungen, und wie ein Hahn picken sie praktisch Korn von der Erde, wie der Hahn Korn pickt, so beten sie. Es gibt auch Menschen, die sehr schnell beten. Der Kern des Gebets, der Geist des Gebets und die Seele des Gebets ist das Bittgebet, das Dua. Ohne Bittgebet kann man seinen Gottesdienst nicht erfüllen. Wenn jemand einen König aufsucht und wenn er bei König ist, schweigt, und wenn er aus dem Hof des Königs kommt und dann eine Bitte einreicht, dann wird dies ihm nichts nützen. Genauso geht es den Menschen, die im Gebet, also im gottesdienstlichen Gebet nicht Bittgebete sprechen zu Allah, nicht zu Dua sprechen. Gott hat im Koran am Anfang ein Gebet gelehrt und auch die Art und Weise oder die Regeln des Gebets beigebracht. Und Surah Al-Fatiha, die erste Surah im Gebet zu sprechen, ist Pflicht, und Dua im Gebet sollte. Und Gott hat uns dieses Gebet so gelehrt. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, ar-rahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amen. Der verheißene Messias sagt, vor dem Gebet ist es wichtig, dass man Gott lobt. Dadurch entsteht eine Liebe und eine Aufwallung für Gott. Und dann heißt es, Alhamdulillah, aller Lobpreisung gehört Allah, und Schöpfer aller Wesen und Erhalter aller Wesen ist Allah, und er ist derjenige, der ohne zu verlangen gewährt, und er belohnt auch unsere Taten, und er ist Maliki Yawmiddin, dass es alles Gute und Schlechte ist in seiner Hand, und die Belohnung ist in seiner Hand, und man kann zum größten Bekenner zur Einheit Gottes dann werden, wenn Gott als Maliki Yawmiddin akzeptiert, wenn man zu den Beamten geht der Regierung und sie als allmächtig zu betrachten, und das ist eine Sünde und das ist eine Beigesellung, weil Gott hat sie zu Beamten oder zu Regierungsbeamten gemacht,
Und so sollte man auch mit ihnen umgehen. Man sollte ihnen gehorsam sein, weil sie von Gott zu den Herrschern gemacht worden sind oder Regierungsbeamten gemacht worden sind. Aber man sollte nicht denken, sie seien Gott oder nur die können Probleme lösen. Manche behandeln ihre Beamten oder ihre Vorgesetzten so, als ob sie Götter seien. Man sollte dem Menschen das geben, das ihm zusteht, und Gott das geben, was Gott zusteht. Und dann sollte man sagen, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wir beten zu dir oder beten dich an und erbitten deine Hilfe und zeige uns den Weg derer, denen du Gnade erwiesen hast. Das ist die Gemeinde der Propheten und Wahrhaftigen und Märtyrer und Rechtschaffenen. Und bewahre uns vor dem Weg derer, denen gezürnt wurde, die irregeleitet wurden. Also kurz und knapp ist das die Übersetzung der Surah Al-Fatiha. So sollte man das ganze Gebet mit Übersetzung lernen und so beten. Das sind die Regeln des Gebets. Worte auswendig zu lernen und zu wiederholen bringt nicht. Der wahre Glaube an die Einheit Gottes kann man nicht finden, solange man nicht überlegt betet und sein Gebet mit Verständnis verrichtet. Seid überzeugt davon, dass Gott nichts hat, was ihm gleichen würde. Und glaubt daran und zeigt das durch eure Taten. Wort und Taten müssen übereinstimmen. Also wir müssen uns überprüfen, ob wir entsprechend dieser Lehre unsere Taten und unsere Gedanken gestalten. Und wenn nicht, dann müssen wir uns Sorgen machen. Nicht, dass diejenigen, die später in die Gemeinde eingetreten sind, dass sie uns überholen und dass sie uns so weit von uns entfernen, dass, wenn wir aufwachen, dass wir zurückgeblieben sind und unsere Kinder zurückbleiben, dass wir Jahrzehnte brauchen, um diese Entfernungen zu überbrücken, dass die nächste Generation Zeit braucht, um die übernächste Generation zu verbessern. Nicht, dass wir uns in dieser Welt verlieren und in diesen Ländern weltlich werden. Wir sollten und müssen Gottes Rechte erfüllen und Gebete müssen wir verrichten. Es sollte nicht sein, dass unsere nächsten Generationen zurückbleiben und die neuen, die Erben der Gnaden werden und Gaben werden, die der feste Messias versprochen hat, und die uns überholen und sehr weit und sehr hoch hinaus gehen über uns. Man sollte über diese Worte des festen Messias nachdenken und versuchen, das zu verstehen. Und diese Worte zu verstehen und diese Worte umzusetzen, zu praktizieren, das ist die Pflicht eines jeden Ahmadis. Und sie sollten auch ihre Überzeugung stärken. Und so ihr Herz erleuchten und Gottes Nähe finden, und dann werden sie diese Gaben erhalten. Nicht, dass sie zurückbleiben und dann ihnen diese Gaben weggenommen werden. Bemühen Sie sich darum, dass Ihre Beziehung zum festen Messias immer erhalten bleibt, dass unsere Beziehung zum Allah stark ist und was wir den Sinn und Zweck der Ankunft des festen Messias verstehen und dass wir zu einem starken Glied der Gemeinde werden, zu einem aktiven Glied der Gemeinde werden. Dass wir die Lehre des heiligen Propheten in der Welt verbreiten und zu den Erben der Gaben Gottes und Gnaden Gottes werden. الحمد لله نحمده ونستعينه
ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر